4. Oktoberwoche des Seelenkalenders von Rudolf Steiner, der 30. Wochenspruch nach Ostern. Es sprießen mir in Seelen Sonnenlicht, des Denkens reife Früchte, in Selbstbewusstseinssicherheit verwandelt alles Fühlen sich, empfinden kann ich freudvoll, des Herbstes Geister wachen, der Winter wird mir den Seelensommer wecken. Es spiel, es spiel, es spiel, es spiel, es spiel.